Mulhouse ce samedi. Merci de nous avoir présenté cette belle manifestation. Jonathan, à bientôt. Wow. Très très beau. Mit Nonder und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. 5 Minuten noch den auf francebleuelsass.fr. Da wir und mir Temsen auf Elsassisch und da wir uns auch Zülüje kennen, da wir recht Rotschleu bringen jeden Tag ob den Ninen mit unseren Experten. Und da haben wir einer, ich kenne ihn gut, ihr habt ihn schon gehört, aber vielleicht noch nicht gesehen. Es ist jetzt Mail auf francebleuelsass.fr. Der Philipp Lustig, wie bei unserer Freundin schon, auf France Bleu Alsace. Bonjour Philipp. Guten Morgen. Ihr seid noch mal auf Elsassisch gekommen? Ja, das probieren wir mal. Ja, ob wir noch ein bisschen Wortschatz haben. Das wird schon gehen, kein Problem. Und gerade für die, die ich nicht kenne, man kenne ich viel für alle, die so Sachen haben und sie wissen nicht, wie viel wert es ist, da können ihnen helfen. Ja, also ich bin 28 Jahre lang der Direktor gewesen vom Auktionshaus, von der Steigerungshaus, Hotel des Ventes Notaires. Und warum freut man uns, was Dings wert ist? Weil man so Möbel und Bilder und so Objekte versteigt, hat man richtig eine Notion von der Wert von den Dingen. Und deswegen, mit dem, dass man so viele Objekte schon versteigt haben, haben wir über 350 Dösisch auf Dösisch 100 Steigerungen, hat man schon gesehen, wie die Amerika ein bisschen ändert. Dinge, wie die gewesen sind am Anfang, sind heute das gar nicht mehr gesöst. Weil was macht der Preis? Nicht der Wert vom Objekt, aber was die Leute gerne wollen verkaufen. Das muss halt in dem heutigen Sinn prendre résonance. Il faut qu'il y ait une envie d'acheter. Und das ist heute das ganz schwer, weil die Leute sind gar nicht mehr da drin. Die jungen Generationen, die meinen alle, sie können choisieren, aber sie kaufen alle Größe. Ja. Das ist so. Man hat auf so allgemein, man hat immer den Eindruck, man hat auch immer mehr Liberté für zu choisieren. Und wie mehr das man vorangeht, wie die Leute alle selber choisieren. Also ist das ein Problem von Kultur, aber die Gesellschaft ist eben so. Ihr werdet uns sagen, wie es ein bisschen geht an dem Hotel des Ventes. Ich bin vielleicht zum Beispiel noch nie der gesehen, wie es ein bisschen läuft. Und vielleicht zum Beispiel ein paar Sachen, wie die Elsasser Themen haben, wie viel Wert das kann haben. Also, der Sinn vom Hotel des Ventes ist, den Leuten helfen, ihre Objekte und Bilder zu schätzen und zu verkaufen. Nicht nur zu schätzen, sondern auch die Steigerungen zu verkaufen. Aber ich habe all die Lampe springen sehen, in ein paar Minuten aus noch sagen, wie Lampe geht, schwer machen wir nämlich nicht. Da habe ich keine noch schnell gekriegt. Das wird er uns sagen. Wenn ihr zum Beispiel etwas habt und ihr wollt wissen, ungefähr, ich kann nicht alles sagen, du gerade am Telefon, aber ich kann schon einmal einen kleinen Blick darüber haben. Du kannst uns anrufen am 0388 25 12 12. Der Philipp Lustig ist unser Experte auf francebleuelsass.fr. Horische mit Nonder ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Derzeit 10:09 auf France Bleu Elsass, Neuigkeit vom Andy Borg. Sarah. Berührst, so wie du mich küsst, so wie du mein Herz zum Strahlen bringst heute Nacht, das tut so gut. Und wenn du mich verführst, geht die Sonne auf und mein Herz fällt jede Nacht mit dir zum Sternenhimmel rauf.
begrüße alle Sarah wie und Zürich auf francebleuelsass.fr mit dem Andy Borg und sind nächste Lidl da, wie wir miteinander gekehrt haben und wir haben drüber getanzt. Jetzt sitzen wir wieder brav unten in der Salle des Ventes, da, im Hotel des Ventes, mit dem Philippe Lustig, Vente direkt auf francebleuelsass.fr. Da werden ihre freie Stelle gehen am 0388 25 12 12. Also Philippe, ich bin noch nie in einem so Hotel des Ventes gesehen. Das ist schon ein Fehler. Wie läuft denn? Ich muss sagen, ich habe viel beurteilt, wie ich Kind verkaufe. Kann man mit alles kommen? Ja, man kann mit alles kommen, aber alles ist nicht unbedingt etwas wert. Es ist nicht, dass es nicht schön ist, aber es ist nicht unbedingt etwas wert, weil keiner es kauft. Was ich vorher gesagt habe, bitte das kaufen alle selber. Es müssen Möbel sein, von so berühmten Möbel verkaufen. Ein Möbel, wie wir gesagt haben, in 5 Sekunden ist so ein Möbel geschafft aus der Maschine. Wenn er einen richtigen Schrank nimmt, du musst schon mal das Holz 30 Jahre legen. Wer kann heute das noch sagen? Das Holz, wie ich jetzt kaufe, ist von meiner Kleinen pour mon petit-fils. Früher haben sie das Moralon von der Schreiner auf Mesure mit Eichenholz. Und, Ja, die Acceleration, die Geschwindigkeit von der Gesellschaft macht, dass alles anders ist und das kommen wir nicht mehr zurück. Was morgen schlimm ist, dass all die Möbel moldiert wären, weil es kein Holz mehr. Wir sind heute da, um alles Holz zu vermahlen, für Sperrholz zu machen, für verbrennen und bis ein paar Jahre ist schönes altes Holz arrestiert, weil es gibt kein mehr. Also, das ist gerade der Moment, was jetzt in einer Gesellschaft, wie alles schnell geht, wie es muss schnell gehen. Man hat auch keine Zukunft mehr. Man heiratet nicht mehr fürs Leben. Wenn man nicht fürs Leben heiratet, kauft man keine Möbel fürs Leben. Was unsere Generation und Generationen vorher gewesen ist, man hat ein Esszimmer gekauft, ein Schlafzimmer. Man hat sich gar nicht gefreut, ob das 30 Jahre finden. Das ist fürs Leben gewesen. Ja. Also, weil wir nicht reich gewesen sind, heute das sagen sie alle, sie sind nicht reich, also sie kaufen alle da. Supermarché voll und ich kenne Riech. Voilà. Das ist gerade eine Gesellschaft. Also L'Hotel des Ventes, warum? Jetzt haben wir etwas verkaufen. Das erste können wir anrufen, für zu sagen, was wir haben. Dann wird schon mal dezidiert, ob wir ein Bild schicken. Per Internet, das ist das ja ein ganz gutes Mittel. Oder ein Rendezvous nehmen, dass einer kommt, oder sie bringen das ins Hotel des Ventes, parce que die schon nicht Expertise. Und auf dem Sinn schauen wir das Objekt an und sagen, was wir denken von dem Objekt, ob es geschehen ist, gut ist, was es ungefähr bringen könnte auf dem Markt. Und mit dem nehmen sie dann die Entscheidung, ob das verkauft wird oder ob sie es wieder mit heimnehmen. Viele Leute nehmen es wieder zu heim, weil die Preise so niedrig sind. Ja. Aber eins ist sicher, dass im Hotel des Ventes sind wir kein Händler. Wir kaufen es nicht. Wenn wir einen kleinen Preis haben, meinen wir, dass wir nicht mehr bekommen davon. Es ist nicht, dass wir es billig gehen, dass wir es kaufen können. Wir machen es noch hart auf Amerika, es wird versteht. Und da sind Leute gegenüber von dem Objekt. Und der es gewählt, dann muss Geld ausgeben. Also ist es doch das beste Mittel, um den richtigen Preis zu bekommen. Und sowieso muss man mir auch ein bisschen denken an den ganzen Krimbelmarkt. Es ist ein bisschen dasselbe Ziel. Wenn ihr Krimbel sind mehr so Objekte, die trotzdem viel wert sind, aber die Leute wollen Dinge verkaufen, sie brauchen Geld und du kannst zuerst kommen, also einen richtigen Preis bekommen. Genau, ein richtiger, objektiver Preis bekommen. Was halt ist jetzt das, und das merke ich jetzt schon ein paar Monate und saß in allen, passen darauf, weil man hat jetzt so einen Sinn, dass alles, was alt ist, nichts mehr wert ist. Man ist bald imstand, alles wegzuschmeißen. Man freut sich gar nicht mehr, ob es wert ist, ob das mehr noch einer findet. Es wird einfach weggeschmissen, die aufgemacht, so alles kann er ausräumen. Passen doch auf, weil in diesen ganzen Objekten gibt es doch Objekte, die noch gar nicht wert sind. Mal noch schätzen. Ja, weil außer dem Möbel, die man kauft für uns Nutzer, gibt es auch Sammler. Und Sammler können viel Geld ausgeben für Dinge, die sie nicht haben. Die haben eine Gier um das Objekt, macht das manchmal doch noch viel Geld. Und manchmal meint man sich nicht, das ist eine Malerei, wie du im Schrank uns ganz bekannt sind. Wir haben schon ein paar so Sachen gehört in den Nachrichten, wie jemand eine Tafel gefunden hat, wie weiß wie viel wert natürlich ist. Aber man hat bis jetzt Großeltern gehabt, die Älteren, wie noch gebremst haben, und gesagt, pass auf, Kinder, die Dinger sind wert, das ist schön gemacht, aber die sterben alle aus. Und die Generation, wie du noch ist, die wollen noch sauberer Platz haben. Ne? Le Minimalisme, nichts mehr an der Wand. Ich sage immer, es ist ein Escroquerie intellektuelle Minimalisme, parce que wenn man nichts um sich will, hat man auch nichts im Kopf, um zu denken. Man hat auch lustig, mit Gegenständen sich
entouré. Und du, zum Beispiel, ich habe jetzt die Lampe und man gesagt, ich kann kommen mit. Wie muss ich da an der Hotel des Ventes? Ja, Hotel des Ventes anrufen, Hotel des Ventes anrufen, Rendezvous nehmen oder eine Mail schicken. Sie können auf den Site gehen, vom Strasbourg-enchère.com. Du kannst eine Mail schicken und dann kriegen Sie schon eine Antwort, für zu wissen, was ungefähr etwas wert ist. Und wenn man kommt, wie läuft das? Wer ist du? Wie passiert es noch? Also, wir sind, mein Platz ist halt remplaciert worden von der Sandrine Simon-Irac, die ist Direktrice von der Hotel des Ventes. Und es sind andere Leute, die noch Experten sind. Die Auto drinnen schon ein paar Jahre. Sandrine habe ich schon 6-7 Jahre mich umgekehrt. Die hat es gelehrt und sind andere Leute. Und sowieso, wenn es dann zu spezial wird, freue ich mich sowieso in Paris in den Experten, wenn wir all die Tafeln haben vom 16. bis 17. Jahrhundert, freue ich mich sowieso spezialisierte Experten. Wenn wir eine ganz, ganz spezifische Woche haben, müssen wir ja unter sich noch einmal Zukunft nehmen, die besseren Experten. Ja. Und du zum Beispiel, ich komme mit der Alarm, was passiert? Ihr löst und sagen, wir so und so viel ist wert oder kaufen wir es auch? Nein, wir kaufen nichts. Deswegen sind wir ganz transparent, wir kaufen nichts. Sonst hätten wir ja Interesse, ich sage, es ist nichts wert, ich kaufe es. Da sieht man schon, dass in dem Ausdruck ist schon etwas nicht richtig. Wenn einer sagt, es ist nichts wert und ich kaufe es, ist da etwas komisch. Ja, muss man schon aufpassen. Gell? Und, also wir kaufen nichts, wir nehmen es in Depot und machen es in einer Steuerung und wo es steht. Denn man sieht, viele Leute tun sie wieder trotzdem, sie brauchen Geld und trotzdem tun sie sich jetzt so langsam wieder interessieren dran. Momentan, wir denken dran, bei der Sophie Davon ist eine Sendung, da kommen die Leute mit Objekten und verkaufen das Objekt und haben auch so Spezialisten. Ja, natürlich. Das ist so eine Modesache. Die Emission ist schon in Deutschland gewesen, die haben sie wieder Französisch rübergeholt und ich weiß nicht, wie es heißt, Bares für Rares. Das haben sie alles wieder. Jetzt ist es ein bisschen Modesache. Und ihr macht das seit Jahren lang. Das machen wir schon 28, 30 Jahre lang. Und ihr kauft es nicht, also und wir kaufen es nicht. Also sind wir ganz durchsichtig in dem Ding. Aber in ein paar Minuten werden wir mit euch sehen, ein bisschen, was wir Themen haben. Ich habe jetzt im Keller ein Mevel, weiß nicht, ob das noch etwas wert ist. Da sind Farben dran, so grüne Farben, rote Farben, es ist aus Holz. Ich weiß nicht, nehmen wir es für Feiern und im Winter oder nicht. Ihr werdet uns sagen, ob unsere elsassischen Objekte noch viel wert sind oder ich habe noch 2-3 Teller vom Lux. Ich will schauen, ob das noch etwas wert ist. Aber das hätte ich, der Philippe Lustig, in ein paar Minuten auf francebleuelsass.fr. Es ist 20 noch nicht. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Chris. Je me fais la nique, les mains dans le blouson. Tout mon corps me pique, c'est la salaison. Quand ils l'ont de leurs bras, elle rit de bonté. Tic tic tac, ça semble écrit sur le papier. Ma tristesse infectera ma mâchoire. Plus je convoite tes moins, je suis belle à voir. C'est comme un merle, la fille que tu crois retenir. T'appuies au hasard pour la faire jouir. Que faire de l'énergie que je perds quand je te veux? Dis-moi comment mieux. Que faire de l'énergie que je perds quand je te veux? Dis-moi comment mieux. Toucher, toucher. Je suis allée noyer ma femme puisque c'est elle qui t'a plu. Un billet pour Stella qui sucera mes amours déçus. Dans le noyau des villes, ils m'interpellent depuis leur cachu. T'es qui de la monnaie pas défendue. Revenu au matin pleine de sueur. Mon corps menti entre les bras du passeur. Accroupi, laissé toute l'âme tragique. T'es qui pour me traiter toi? Que faire de l'énergie que je perds quand je te veux? Dis-moi comment mieux.
Dame, dis-moi auf francebleuelsass.fr. Touché, ça veut nicht, da haben wir jetzt nicht dran. Das ist vielleicht viel wert. Nein. Wir reden davon mit dem Philippe Lustig auf francebleuelsass.fr. Und Philippe, im Elsass hat man viel Sorgen wie zum Erbgütkehren. Wir denken dran, an dem, woran sind Erbgütsteil. Und da sind auch schöne Sorgen wie der Zukehren. Zum Beispiel unsere elsassische Mävle, die Polychrome. Und da noch viel Ältere im Keller oder oben in der Stube sogar. Aber wenn Kinder einmal das verkaufen wollen, sind die noch etwas wert zum Beispiel? Wert als mit Geld fürs zu bekommen, wenn man es verkauft, leider nicht mehr so dir. So schöner Polychromschrank. Also, es muss immer aufpassen, was man sagt zum Polychromschrank. Es sind viele alte Tonnenschränke, die vom 1800, Anfangs 1900 frisch gestrichen worden sind, weil es ist eine Modesache gewesen, die Polychromie, und da gibt es viele Schränke, die frisch nachgemalt worden sind. Das sind schöne Möbel, die sind immer noch ein bisschen wert. Es ist lieber, wenn sie ein bisschen abgefärbt sind. Weil man heutzutage, wenn so Möbel geschätzt wären, ist man so in einer Sammlerwelt und nicht zum Dekoration. Und die Sammlerwelt wird als spezifischer mit dem, dass es ein richtiger Schrank muss sein. Es muss Polychromie muss aus der Zeit sein. Man muss wissen ungefähr, aus welcher geht, dass er gemacht ist. Das sind ganz andere Werte an dem Schrank, wie der Preis ändern. Aber man kann groben Preis geben. Ein schöner Polychromschrank heutzutage sind 200-300 €, wenn er so zum Möbel ist. Und wenn er dann ein ganz schöner ist, kann man so 800 € bekommen. Ja. Trotzdem. Das habe ich ja gesagt, da muss man aufpassen, dass man nicht meint, dass alles wegzuschmissen ist. Wenn es schön ist schön. Wenn es gut gemacht ist gut gemacht. Wenn viel Zeit daran verbraucht wurde, dass es schön wird, ist es auch mehr wert. Weil die Sammlerwelt, die Leute, die das schätzen, die kennen das noch schätzen. Obwohl die wurden alles weniger, aber sie sind immer noch da. Und wenn er aufpassen drauf und wenn er es noch verkaufen will, wenn es nicht voll verkaufen, mit den 800 € Kinder so Möbel kaufen von der Großmarkt, ja, da immer noch, machen noch alle zufrieden, gell? Das ist ein bisschen das Problem von der Zeit, ist, dass wenn man etwas kauft, freut man sich, was es wert ist, wenn man es wieder verkauft. Das ist noch nie so gewesen. Wenn man es gekauft hat, ist es fürs Leben gewesen und es ist Erbgut gewesen. Es ist in den Kindern nur vermacht worden, dass sie es nicht mit zu kaufen haben. Und man redet heute noch davon, sogar von so Sachen. Ja, natürlich. Ich denke daran, zum Beispiel von diesen Teller vom Lux, gell? Ja. Das ist auch bekannt. Und da sind viele auch wie Sure, gell? Noch so richtige. Sie war auch als seltener, weil der Service Aubernais, das ist der Lux hat die Bilder gemalt getroffen. Das ist gemacht worden beim Sargement, Fayencerie de Sargement. Aber das auch, das merkt man schon, wer noch so Dinge gekauft sind, nur noch Sammler. Ja. Und da müssen es ganz seltene Tafeln, seltene Teller sind, Platten, sind manche weniger. Als Beispiel, so Service Aubernais, komplett alter Service, habe ich verkauft schon 200 €. Wie viele Teller sind da dran? So 48, 50 Stück. Ah, ja. Aber heutzutage kann man das für 100, 120 € bekommen. Weil das Objekt hat nicht geändert. Es ist unser Blick, wie geändert hat. Und man muss aufpassen, denn sind viele, wie viele ist da, gibt es auch falsche? Falsche nicht, aber nachgedruckte. Ja. Der Service Lux ist noch lang gemacht worden. Sind nicht so viel wert. Ich kann es finden noch in den Geschäften. Es ist nicht sehr Qualität, weil es ist jetzt das, die technischen Mittel sind ganz anders geworden. Aber ich kann jetzt das noch einen Teil vom Aubernais im Geschäft kaufen. Aber das ist nicht die, wie gesammelt wären. Und die, wie gesammelt wären, sind all die Modelle. Auf was muss man drauf passen? Ist da ein Datum drauf? Oder ja, Blumen, sind 4 Blumen als Umrand gewesen. Jetzt sind nur 3 und so muss man aufpassen ein bisschen. Und am Stempel hinten. Die Fabrikstempel haben geändert mit der Zeit. Und man kann schon feststellen, um welche sie fabriziert worden sind. Aber das ändert nichts um den Preis, weil die Cover wären alles weniger. Aber du werden wir das noch einmal probieren in der nächsten Woche mit dir, Philippe Lustig. Wir laden alle ein, wenn ihr zum Beispiel zu Objekten habt und ihr wollt wissen, wie viel wert sie sind, könnt ihr so schicken auf francebleuelsass.fr. Dann werden wir die ganze Sendung wieder hören können auf unserem Site Internet. Und natürlich werden wir wieder herzlich eingeladen, mit viel Freude, dass wir das probieren können, um in unsere Elsasser zu helfen, für einen Wert geben. Wie gesagt, wir können nicht mehr Wert geben, wie es ist. Gell? Nein, aber aufpassen, doch. Manchmal haben wir hier in der Gelied gesagt, es ist jetzt nicht der Moment, für das zu verkaufen. Es ist richtig ein Spotpreis. Es ist ein Spotpreis, dass nach 100 oder 200 € mehr haben, wächst nichts an ihrem Leben. Aber es ist ein schönes Objekt, das muss gepolten werden. Aber für das ist er da, für den ist gute Rotschläge, der Philippe Lustig. Philippe, vielmals merci, dass du zu uns gekommen sind. Nicht zum
Gute. Und bis anderes Mal wieder auf francebleuelsass.fr. Ihr habt es erwähnt, wir haben vom Site Internet geredet, vorher strasbourg-encher.com. Der Pierre Nuss hat uns alles darüber in 2 Minuten.